Okay, Leit, neie Rundn bei Creativerse. Heit wern ma e bissel weiterbauen. Und zwar möcht ich drun beim Schloss weiterbauen. Beziehungsweise umbauen. Ja, wer is denn das da? Schwein, da gehört doch net einer. Oh, eine Invasion. Das vor der Haustür. Alter, Leder. Das kannst immer brauchen, gell? Jetzt muss ich allerdings erst mal mein Inventar ausräumen, oder? Schon, oder? Bekanntermaßen schlepp ich lauter Krempel umeinander. Meine Blädel. Pass auf, das tierische Klump. Eine Königin, ja, du schon, ja. Laternen. Die braucht keine Sau, gell? Die dran ma grad spazieren. Teleporter. White Beacon. Ja, haben wir denn wieder einen Schalter, ha? Ich glaub, ich brauch noch welche. Ja, pass auf, ein paar Bodentreter. Herr Doktor Bodentreter, da is er. Magnetite. Das haben wir, oder? In rauen Mengen. Weg das. Ja, dann mach ich mal. Mach 20. Dann haben wir ein bissel was auf Reserve, gell? Pass auf, Schalter. Da nemm ich mal fünf mit. Pass auf, meine Königin. Die kann ich gleich mal hinterwerfen. Wart einmal. Oh, mein Lumit. Also, was das alles? Lumit. Wo haben wir das? Unter L? Nein. Wahrscheinlich unter Erz, oder? Nicht das. Da drin hat alles Hand und Fuß, gell? Schön langsam. So, wie schaut denn aus? Oh, mein Honig ist fertig. Bereit zum Ernten. Und eine weitere Königin. Und dann haben wir jetzt, warte mal, vier Stück. Den Honig kannst immer brauchen. Wie schaut denn da aus? Alles gewachsen, gell? Da müssen die noch weiter aussäen, gell? Da wird ja noch Platz. Ja gut. Das können wir später auch machen, gell? Pressiert doch nicht. Ja, was is denn das da? Ja, Kisten im Augenwinkel. Ja, nimm mit. Okay, Buam, fliegen wir jetzt mal zum Schloss. Da möcht ich nämlich die Wohnung umbauen. Direkt zusammen. Beim majestätischen Schloss. Oh. Ja, was is denn da los? Eine Invasion schon. Der Goaßbock greift an. Ja, pass auf, die Wohnung. Oh, da haben wir einen Boden rausgerissen. Scheiße. Zudem wollt ich das einen breiter bauen, gell? Wenn ich mich recht erinnert. Scheiße. Wo war des do? Yellow Concrete. Hammer des dabei? Net, gell? Yellow Concrete. Bist du daheim? Scheiße, net daheim. Ja gut, des heißt, ich muss nochmal zurück, oder? Moment, do eine. Des gelbe Klump. Könnt normalerweise unter die Stoaner sei, oder? Net des? Ja, wart einmal, die do anzapfen. Schießpulver. Ja, des kriegt er in rauen Menge. Ja, die Tür, die Katastrophe do drin. Ja, pass auf, Holzslabs hab ich dabei. Ja gut, wird schon passen. Freunde, ans Werk. Ja, ja, den Stall wollt ich auch umbauen, gell? Ebenfalls eine Katastrophe. Aber grad eine mittlere. Also, man sieht doch, sie lauern schon. Ja, pass auf, jetzt werd ich erst einmal den Pfeiler versetzen. Zefix, Horsbrock schleicht. Und da schlag ich die. Ja, ich seh schon. Eindeutig ein Störenfried, gell? Und er genauso. Ja, pass auf. Jetzt muss des eins ummer. Also mal Rainbow. Gibt's Hiebe. Und zwar voll aufs Getriebe. Molasses, nimm mit. Oh, was hab ich gemacht? Um Gottes Willen. Ja, da schon die ganze Brut. Da mein ich, muss ich bald Miete verlangen. Ja, pass auf, eins brennt, haben wir gesagt. Funktioniert natürlich am besten bei Country, gell? Also, mir glaubt das, ha? Ein rotzfrecher Goaßbock. Yellow Concrete. Her damit. Das bist du her. Der Wood Floor. Ja, aber das Dach da, ha? Ich mein, passt net schön. Da muss es rot und da ist das Ladeldach. Haben wir's dabei? Haben wir nicht dabei. Goaßbock, aus der Bahn. Das Ziegeldach. Jetzt, wenn wir Glück haben, dann ist es draußen. Seht das? 11 Stück, das langt ganz genau. Pass auf. Nein, des mol weg do. Weg des. Des muss do zusammenpassen. Dann müssen die aber die Fenster versetzen, gell? Um eins. Pass auf. Fangen mer erst mal von oben an. Und dann müssen die drinnen den Kram wegreißen. Scheiße, da fehlt immer noch der Boden. Den hat ja noch keiner eingebaut. Limestone. Ich weiß ja net. Was möchtest denn für en Boden? Da, was haben wir da? Das könnte man eigentlich als Hinterzimmer benutzen, ha? Aha. Da geht er wieder raus. Geheime Hinterzimmer. Ja, pass mal auf. Erst einmal der Boden, gell? Wood Wall. Ja, nimm das her. Nicht das, ein paar Brettel. Das müsste man fast. Warte mal. Machen wir so. Geht das? Da könnte man, ja, wenn man mag, eine Tür bauen. Ja, wie schaut das aus? Beschissen, oder? Muss das weg? Nicht, gell? Muss da bleiben. Ja, der Kamin noch, gell? Der gefällt mir auch nicht. Ein Gitter, ja, da gibt's kein Gitter. Das kann top schmecken mit dem Gitter. Ja gut, ohne Gitter. Ja, pass auf. Jetzt reiß ich erstmal die gelbe Mauer aus. Fensterlein. Stone Window. Ja, das ist aber finster, gell? Also, ein Fenster kommt dann da her. Lampen. Wo sin mer da hier? Sin mer mittig? Nit, hinter vornig. Ja gut, mache mer so, gell. Muss lange. Un da noch. Ja, pass auf. Un des da rum war die Kuschelkammer, gell? Da sollt mer vielleicht noch e Bett uffbauen. Aber des passt, oder? Wobei, des da könnt mer eigentlich versetzen, oder?